Der Balkan ist eines der besten Gebiete für Flüsse in Europa. Aber das blaue Herz Europas ist bedroht. Ihm droht nämlich der Infarkt. Und zwar durch eine unvorstellbar hohe Anzahl von Wasserkraftwerken. Ja, auf den ganzen Balkan läuft eine Welle an Staudammbauten zu. Das ist die Kernbedrohung. Selbst in Nationalparken, in Biosphärenreservaten, überall. Praktisch jeder Fluss, fast jeder Flussabschnitt ist bedroht. Egal, ob der hochqualitativ ist, ob da bedrohte Arten leben oder nicht. Es wird einfach überall geplant und auch gebaut derzeit. Es wird immer wieder gesagt, Wasserkraftwerke produzieren erneuerbare Energie. Aber das stimmt nicht. Landschaft ist nicht erneuerbar. Zunächst mal verhindern sie die Verbindung zwischen Quelle und Mündung dann in den Nebenfluss oder ins Meer. Aber Flüsse kommen von Fließen und Stauseen verändern unsere Lebensadern. Sie stauen die auf. Wasser wird abgeleitet durch Pipelines, teilweise durch Berge hindurch transferiert. Wahnsinnig viele Flüsse fallen dann trocken. Es verändert ganze Landschaften fundamental. Und dann haben wir gesagt, ja, da müssen wir was tun. Wir müssen ein Bewusstsein dafür schaffen, dass diese Flüsse überhaupt noch gibt. Und wir müssen Bewusstsein schaffen, dass die Gefahr ist. Es weiß ja niemand, dass es diese herrlichen Flüsse gibt. Es weiß niemand von diesem Staudamm-Wahnsinn, der sich hier abspielt. Und im Moment versuchen wir, die aus unserer Sicht schlimmsten Projekte zu verhindern. Wir sind vor allem dafür, dass es eine übergeordnete Planung gibt. Und dass man, bevor man einen Fluss nach dem anderen zubaut, mal von oben drauf schaut und sagt, so, welche Flüsse haben so einen hohen Naturwert, dass sie unbedingt so erhalten bleiben. Die Save the Blue Heart of Europe-Kampagne hat das Ziel, diesen Staudammwahn in letzter Sekunde zu stoppen. Nicht nur für die Leute vor Ort, sondern für alle in Europa. Weil das blaue Herz Europas schlägt für uns alle. Und das wollen wir versuchen zu stoppen in letzter Minute. Save the blue heart of Europe. Save the blue heart of Europe. Save the blue heart of Europe.